HEIMATLOS 23.06.1936 Wir ohne Heimat irren so verloren und sinnlos durch der fremde Labyrinth. Die Eingeborenen plaudern vor den Toren, vertraut im abendlichen Sommerwind. Er macht den Fenstervorhang flüchtig wehen und lässt uns in die lang entbehrte Ruhe des sicheren Friedens einer Stube sehen und schließt sie vor uns grausam wieder zu. Die herrenlosen Katzen in den Gassen, die Bettler nächtigend im nassen Gras, sind nicht so ausgestoßen und verlassen wie jeder, der ein Heimatglück besaß und hat es ohne seine Schuld verloren und irrt jetzt durch der fremde Labyrinth. Die Eingeborenen träumen vor den Toren und wissen nicht, dass wir ihr Schatten sind. Die Eingeborenen träumen vor den Toren.